Maitag von Rilke Still, ich hör, wie an Geländen leicht der Wind vorüberhüpft, wie die Sonne Strahlenenden an Züringendolden knüpft. Stillerings, nur ein geblähter Frosch hält eine Mückenjagd, und ein Käfer schwimmt im Äther, ein lebendiger Schmaragd. Im Geäst spinnt Silberrumpen, Mutterspinne Zoll um Zoll, und von Blütenhekatomben hat die Welt die Hände voll.